Oberhalb des Ortes von Schäffau, auf einer Seehöhe von 883 Meter, finden Sie den schönsten und saubersten Gebirgsee Tirols im Naturschutzgebiet Wilder Kaiser, den Hintersteiner See. Es steht Ihnen ein öffentliches Strandbad zur Verfügung, wo Wanderer und Radler gerne mal eine kleine Rast einlegen, um sich zu erfrischen und um neue Energie zu tanken. Ein idyllisch gelegener Gebirgsee gehört zu den großen Schätzen und zauberhaftesten Plätzen des Naturschutzgebiets Wilder Kaiser. Bei einer lohnenden Wanderung rund um den See entdecken Sie eine Vielfalt von Alpenblumen und Kräutern und kommen vorbei an wettergegärten Hochwaldbäumen, die sich im glasklaren Wasser spiegeln. Die Wasserqualität ist auch im Hochsommer unbeeinträchtigt, was den Hintersteiner See zusätzliche Beliebtheit einbringt. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020